Deutsche Zeit 1947 Blechdose röstet, Baumstumpf schreit, Der Wind greint, jammert ihn die Zeit. Spitzt das Gesicht, der Magen leer, Den Krähen selbst kein Abfall mehr. Verlangt nach Lust der Dürreleib, Für Brot verkauft sich Mann und Weib. Ich lache nicht, ich weine nicht, Zu Ende geht das Weltgedicht. Da seine Strophe sich verlor, Die letzte dem ertaubten Ohr, Hat sich die Erde aufgemacht, Aus Winterohnmacht spät erwacht. Zwar schlug das Beil die Hügel kahl, Versuch, versuch es noch einmal. Sie mischt und siebt mit weiser Hand, In Wangenglut entbrennt der Hang, Zu Anemone wird der Sand. Sie eilen grämlichen Gesichts, Es blüht vorbei, es ist ein Nichts. Missglückter Zauber, er gelang, Ich bin genährt, ich hör' Gesang.